Der Sommer wurde in Westungarn durch einige Festivitäten und einem zünftigen Weinfest in der Stadt Dürr verabschiedet. Mit Festumzügen und vielen traditionellen Aktionen hat man bereits am Samstag die Verabschiedung des Sommers eingeläutet. Konzerte und Feuerwerke am Abend kamen ebenfalls dazu. Ob das wirklich das Ende des Sommers war, ist wohl fraglich, denn die Temperaturen gehen auch in dieser Woche wieder über die 30-Grad-Marke. Bei angenehmen Temperaturen konnten am Wochenende auch die besten Tropfen Ungarns beim Weinfest getestet werden. Wein läuft in Ungarn halt immer und die guten Tropfen genießen bei Smalltalk und schönem Ambiente, das geht exzellent in Jürr. So schlenderte man genüsslich, wie mag Plätzidjörs und der Sommer bleibt in Ungarn. Untertitelung des ZDF für funk, 2017